Entschuldigung, wir haben gerade vergessen, unsere österreichischen Freunde zu grüßen und Poto hat jetzt drei Minuten lang Deutsch gelernt und jetzt glaube ich, ist er bereit. POTITO! Alles Gute und viele Grüße nach Osterreich! Poto, fantastisch! Vielen Dank! Wir machen noch eine? Es ist gut, oder? Es ist gut, oder? Perfekt! Du brauchst noch eine? Nein, es ist perfekt. Du kannst es besser machen? Wir versuchen es noch einmal. Okay. POTITO! Ready? Alles Gute! Alles Gute! Alles Gute! Alles Gute! Alles Gute! Alles Gute! Ich will die Grüße nach Obertreichen! Österreich! Österreich! Okay, jetzt sind wir perfekt. Okay. Hier geht's. Okay. Okay. Also, POTITO will ich jetzt ganz kurz was sagen. You ready, POTITO? Alles Gute und viele Grüße nach Österreich! Österreich! Right. Perfetto! Grazie mille POTO! Super! Das ist so gut.